When you read it with the tafsir. Wenn ihr es lest, so lest es mit dem Tafsir, mit der Koran-Interpretation. The second reference in the Quran Und der zweite Verweis im Koran is in one that I'm sure you're very familiar with it. Die zweite Stelle, da bin ich mir fast sicher, dass die euch sehr bekannt ist. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Read the translation to your language. Read and understand what's called tafsir of this, and especially when it says tawassaw, bil haq, tawassaw bis sabr. Und lest auch Suratul Asr, was auf Deutsch so viel heißt wie die Zeit. Lest diese Sura und lest auch den Tafsir, die Interpretation oder die Erklärung dazu, in eurer eigenen Sprache. Und denkt dann weiter darüber nach, was damit gemeint ist. Und legt besonders viel Wert auf das Wort Watawasaw. There's one final one, I just remembered this one. I want to be sure to put this with this, and you check this out tonight too. Check this out, very important one. Und es gibt noch eine weitere Stelle, die finde ich auch sehr wichtig, deswegen nenne ich sie jetzt noch. Und guckt sie auf jeden Fall heute Abend noch nach. It's a warning against arrogance. Es ist eine Warnung vor Arroganz. It's a warning that this warning is coming to you above all the other warnings, because with arrogance you will miss everything from Islam. Es ist eine Warnung vor der Arroganz, denn derjenige, der arrogant ist, And der who wird is nichts the vom Islam most haben. arrogant of all? Who is the most Und arrogant wer of ist der all? allerarroganteste von ihnen allen? You already know. Who's the most arrogant? Ihr wisst es schon, wer ist der arroganteste? Shaitan, Iblis, yeah? Shaitan, Iblis, ja? So where is this in the Quran? Wo finden wir das im Koran? Surah Baqarah, In Surat al-Baqarah, chapter 2, Kapitel 2, ayah 208. Ayah 280. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi khafatan. 218. O ihr diejenigen, die o ihr Menschen, tretet in den Islam vollständig ein. And don't follow the footsteps of Shaitan. Und folgt nicht den Fußspuren oder den Fußstapfen des Shaitan. Verily, he is a sworn enemy against you. Wahrlich, er ist euch ein verschworener Gegner. What was his footsteps? Was sind seine Fußspuren? Arrogance. Arroganz. What is arrogance in Arabic language? Was ist Arroganz in der arabischen Sprache? Kibr. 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 What is kibr? It's when you say, I'm better than this one. Kibr ist was? Wenn man über sich selbst sagt, ich bin besser als der. Our group, we're better than this group. Unsere Gruppe ist besser als diese Gruppe. And this is exactly what Allah said. Don't do that. Und das ist genau das, was Allah sagt. This is Tut das faraqah. nicht. This is faraqah. This Da- is dividing up. Das ist Faraqa, das ist sich trennen oder spalten. And always, our group is the right group. Immer zu sagen, unsere Gruppe ist die richtige Gruppe. But there's only one group in Islam. Aber es gibt nur eine einzige Gruppe im Islam. And the Prophet ﷺ warned us about it. Und der Gesandte Allah, sallallahu alaihi wasallam, hat uns gewarnt. He told us, as the Jews and the Christians divide up into 71 or 72 groups, the Muslims will divide to 73. Er hat uns gesagt, dass die Juden und Christen sich in 71 bzw. 72 Gruppen gespalten haben und dass die Muslime sich in 73 Gruppen spalten werden. وَقُلِ فِي النَّارِ. All of them in the fire. Und alle von ihnen sind im Feuer, إِلَّا وَاحِدٍ, except one. außer einer einzigen. The one that me and my companions are on today. Und das sind diejenigen, die auf dem sind, worauf ich und meine Gefährten heute sind. Do you know what they were called? Wisst ihr, wie die sich genannt haben? Do you know what they called themselves? Wisst ihr, wie sie sich selber genannt haben, wie sie This genannt is a wurden? clue for us today when we see so much fitness, so much division amongst the Muslims. But the clue, we have it now. If you would like to know? Und jetzt haben wir einen Hinweis. Wir sehen diese ganze Fitna und Spaltung. Aber wisst ihr, was dieser Hinweis ist? The name of the saved group. Do you know what it is?
Wisst ihr, was der Name dieser geschützten oder geretteten Gruppe ist? Allah said in the Quran, I named you, and He tells us the name of the group. Und Allah sagt im Koran, ich habe euch genannt und er nennt den Namen der Gruppe. What's the name of the group? Was ist dieser Name? Was it Wahhabi? War es Wahhabi? La. Nein. Salafi? Salafi? La. Nein. Sufi? Sufi? Shiite? Shia? No. Nein. Ahmadiyan? Ahmadiyya? La. Nein. What was the name of the group mentioned by Allah? I named you what? Was ist der Name der Gruppe, den Allah uns gegeben hat? Ich habe euch genannt. Even some people at the time of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they tried to use arrogance after they got in Islam. Und sogar einige Leute haben probiert, arrogant zu sein in der Zeit des Propheten, obwohl sie schon im Islam waren. They said, "We are mu'min." Und sie haben gesagt, wir sind Mu'min. You know where this is in Quran? Wisst ihr, wo das vorkommt im Koran? Surah Al-Hujurat, In Surat al-Hujurat, chapter 49. in Kapitel 49. And Allah said to them clearly, He told Muhammad sallallahu alaihi wasallam to say to those Arabs who said this, don't say that. Und Allah sagt im Koran zu seinem Propheten in dieser Sura, sagt diesen Arabern, diesen Beduinen, dass sie das nicht sagen sollen. Because mu'min comes from the word iman. Weil Mu'min kommt von dem Wort Iman. And He said, because iman did not enter your hearts yet. Denn Iman ist bis jetzt noch nicht in euer Herz reingekommen. Just say, we have aslama. Sagt nur, wir haben Aslama gemacht. What is the name of the group? Was ist der Name der Gruppe? Allah said, I have called you, named you Muslims. Allah sagt, ich habe euch Muslime genannt. Do you understand? Habt ihr That's verstanden? all, just Muslim. Das ist alles, nur Muslim. You see how simple it is? Seht ihr, wie einfach das ist? Can a baby understand it? Yes. Kann ein Baby das verstehen? Ja. Nothing complicated. Like Christianity became so complicated over the years, they have to explain how 3 equals 1. Nicht so schwer wie andere Sachen, ganz einfach. Nicht so schwer wie Christentum mit der Zeit geworden ist, wo sie probieren zu beweisen, dass 3 gleich 1 ist. Did the Christians divide into many groups? Yes or no? Haben sich die Christen in viele Gruppen gespalten? Phew. Did the Jewish divide into many groups? Haben sich die Juden in viele Gruppen gespalten? But no matter, we divided more. Egal wie viel, trotzdem, wir haben uns noch mehr gespalten. And I want to see every single Muslim go to paradise. Und ich will, dass jeder einzelne Muslim ins Paradies geht. And we don't need kibr. Und wir brauchen keinen Hochmut. We don't need arrogance. Wir brauchen keine Arroganz. No, the way to get rid of that is to get rid of these silly labels that we put on ourselves to try to be better than somebody else. Um das loszuwerden, müssen wir diese Namen loswerden, diese Stempel, die wir uns selber gegeben haben, mit diesen verschiedenen Namen. Now, I realize that there are always going to be some people that are going to hate to hear that. Und ich weiß, dass es immer Leute geben wird, die es hassen werden, das zu hören. But it's the fact and it's the truth. Aber das ist ein Fakt und dies ist die Wahrheit.